Liebe Schwestern und Brüder, mit dem heutigen 5. Sonntag der vorösterlichen Bußzeit, auch Passionssonntag genannt, beginnt die Passionszeit, die letzten 2 Wochen vor dem Osterfest. Nur noch eine Woche, dann beginnt mit dem Palmsonntag die Heilige Woche, die Karwoche, an dessen Ende die Geheimnisse unseres Glaubens stehen: Leiden, Sterben und Auferstehung unseres Herrn Jesus Christus. Zunehmend, so hat man den Eindruck, sprechen die Texte des Gottesdienstes eine ernstere Sprache. Es geht um Verrat, Leiden, Sterben, Tod. Jesus spricht selbst davon. Er versucht, seine Jünger auf das vorzubereiten, was kommen wird, was kommen muss. Und Jesus spürt auch, wie schwierig es ist, dies den Jüngern begreiflich zu machen. Es ist nicht leicht für Menschen, über Leid und Tod nachzudenken und zu verstehen. Das, was damals Jesus zu seinen Jüngern gesagt hat, das will er auch uns heute sagen. Wir sollen besser verstehen, warum er bereit war, sein Leben für uns hinzugeben. Wir sollen besser verstehen, dass Jesus es aus Liebe zu uns allen getan hat, weil er will, dass wir das Leben haben und es in Fülle haben, das Leben bei Gott. Bitten wir Jesus, dass er zu uns Menschen steht, dass er uns zu Menschen macht, die sein Wort und seine Taten verstehen, die von seinem Wort und von seinen Taten Zeugnis ablegen, die ihm und seiner Botschaft immer mehr glauben und sich immer tiefer hineinversetzen können.
vielen Begegnungen und Möglichkeiten, die auf uns warten, in den vielen Anforderungen und Ansprüchen, denen wir gerecht werden sollen. Wir bitten dich, gib uns immer wieder neue Kraft, Mut und Fantasie, Fröhlichkeit und Humor, damit das Abenteuer eines jeden Tages gelingen kann. Wenn du, wie du in Jesus Christus versprochen hast, bei uns bist, dann kann nicht wirklich etwas schief gehen. Darauf lass uns vertrauen. Sei bei uns und bei allen Menschen durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist lebt und herrscht von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Jeremia. Siehe, Tage kommen, Spruch des Herrn. Da schließe ich mit dem Haus Israel und dem Haus Juda einen neuen Bund. Er ist nicht wie der Bund, den ich mit ihren Vätern geschlossen habe an dem Tag, als ich sie bei der Hand nahm, um sie aus dem Land Ägypten herauszuführen. Diesen meinen Bund haben sie gebrochen, obwohl ich ihr Gebieter war, Spruch des Herrn. Sondern so wird der Bund sein, den ich nach diesen Tagen mit dem Haus Israel schließe, Spruch des Herrn. Ich habe meine Weisung in ihre Mitte gegeben und werde sie auf ihr Herz schreiben. Ich werde ihnen Gott sein, und sie werden mir Volk sein. Keiner wird mehr den anderen belehren, man wird nicht zueinander sagen, erkennt den Herrn, denn sie alle, vom Kleinsten bis zum Größten, werden mich erkennen. Spruch des Herrn. Denn ich vergebe ihre Schuld, an ihre Sünde denke ich nicht mehr. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem Hebräerbrief. Christus hat in den Tagen seines irdischen Lebens mit lautem Schreien und unter Tränen Gebete und Bitten vor den gebracht, der ihn aus dem Tod retten konnte. Und er ist erhört worden aufgrund seiner Gottesfurcht. Obwohl er der Sohn war, hat er durch das, was er gelitten hat, den Gehorsam gelernt. Zur Vollendung gelangt ist er für alle, die ihm gehorchen, der Urheber des ewigen Heils geworden. Wort des lebendigen Gottes. Amen.
Der Herr ist mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit gab es auch einige Griechen unter den Pilgern, die beim Paschafest in Jerusalem Gott anbeten wollten. Diese traten an Philippus heran, der aus Bethsaida in Galiläa stammte, und baten ihn: Herr, wir möchten Jesus sehen. Philippus ging und sagte es Andreas. Andreas und Philippus gingen und sagten es Jesus. Jesus aber antwortete ihnen: Die Stunde ist gekommen, dass der Menschensohn verherrlicht wird. Amen, Amen, ich sage euch, wenn das Weizenkorn nicht in die Erde fällt und stirbt, bleibt es allein. Wenn es aber stirbt, bringt es reiche Frucht. Wer sein Leben liebt, verliert es. Wer aber sein Leben in dieser Welt gering achtet, wird es bewahren bis ins ewige Leben. Wenn einer mir dienen will, folge er mir nach. Und wo ich bin, dort wird auch mein Diener sein. Wenn einer mir dient, wird der Vater ihn ehren. Jetzt ist meine Seele erschüttert. Was soll ich sagen? Vater, rette mich aus dieser Stunde. Aber deshalb bin ich in diese Stunde gekommen. Vater, verherrliche deinen Namen. Da kam eine Stimme vom Himmel. Ich habe ihn schon verherrlicht und werde ihn wieder verherrlichen. Die Menge, die dabei stand und das hörte, sagte: Es hat gedonnert. Andere sagten: Ein Engel hat zu ihm geredet. Jesus antwortete und sagte: Nicht mir galt diese Stimme, sondern euch. Jetzt wird Gericht gehalten über diese Welt. Jetzt wird der Herrscher dieser Welt hinausgeworfen werden. Und ich, wenn ich über die Erde erhöht bin, werde alle zu mir ziehen. Das sagte er, um anzudeuten, auf welche Weise er sterben würde. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Ganz schön mutig, sagen wir zu Menschen, die bereit sind, aufs Ganze zu gehen. Ganz schön mutig ist es, wenn einer die Wahrheit sagt, auch wenn die anderen diese nicht hören wollen. Ganz schön mutig ist einer, der einem anderen das Leben rettet und sich selbst dabei in Gefahr bringt. Ganz schön mutig ist einer, der dazwischen geht, wenn einer einen anderen mit Gewalt bedroht. Ganz schön mutig. Viele Menschen sagen, liebe Schwestern und Brüder, dass es in unserer Gesellschaft viel zu wenige mutige Menschen gibt. Menschen, die bereit sind, in eben genannten und vielen weiteren Situationen etwas zu riskieren. Manchmal, man hat den Eindruck, immer öfter schauen Menschen einfach weg oder aller Mut verlässt sie. Wie dem auch sei, ganz schön mutig war dieser Jesus. Er,
Jesus geht seinen Weg nach Jerusalem, obwohl er weiß, da sind Menschen, die ihm an den Kragen, an sein Leben wollen. Er spürt, dass es einige gibt, die ihn am liebsten aus dem Weg schaffen möchten, weil er eine Art hat, von Gott zu erzählen, die manchen nicht passt. Denken wir nur daran, dass Jesus zu Sündern gegangen ist, um mit ihnen zu essen. Immer wieder wird berichtet, dass draußen dann einige standen und sagten, wie kann er nur? Sowas macht man doch nicht. Oder denken wir daran, dass Jesus am Sabbat, also am Ruhetag, geheilt hat. Auch da gab es welche, die sagten, das geht doch nicht, das darf doch nicht sein. Jesus hat das oft nicht verstanden, weil er doch nur das getan hat, was er tun musste, weil es der Wille Gottes war, nämlich Menschen in ihrer Notlage zu helfen, ihnen beizustehen, ihnen Ansehen zu schenken. Andere haben das nicht verstanden. Sie dachten nur, dieser Jesus stellt ja alles auf den Kopf, der verwirrt die Menschen, der macht sie von der Religion abwendig, wie es heißt. Und am Ende, so war die Befürchtung, könnte dieser Jesus noch die Menschen dazu auffordern, alles, auch die politische Seite, zu verändern. Und so wuchs in den Gegnern Jesu die Angst. Aber sie konnten diesen Jesus nicht so einfach festnehmen. Dagegen hätten viele protestiert und die Situation wäre wohl noch schlimmer geworden. Aber jetzt geht Jesus auch noch nach Jerusalem, in die Hauptstadt, wo seine Gegner gut organisiert sind und ja nur darauf warten, ihm eine Falle stellen zu können. Ganz schön mutig, dieser Jesus. Jesus spürt, dass er dorthin gehen muss, denn das gehört zur Sendung durch Gott. Gott ist bereit, in Jesus aufs Ganze zu gehen. Die Menschen sollen in Jesus erleben, wie groß Gottes Liebe zu uns Menschen ist, selbst wenn ihnen das Leben kosten würde. Jesus geht. Er geht diesen Weg nicht ohne Angst, wie wir wissen. Immer wieder wird deutlich, dass Jesus selbst auch um diesen Weg ringt. Aber er geht, weicht diesen Weg nicht aus. Und damit wird Jesus auch einer von den Menschen spüren, der ist bei mir. Auch wenn ich selbst einen schweren Weg im Leben gehen muss. Wenn ich vielleicht große Sorgen habe oder wenn ich vielleicht krank bin oder wenn etwas Schlimmes passiert ist. Jesus bleibt an meiner Seite. Er verlässt mich nicht. Jesus erklärt das seinen Jüngern mit dem Bild des Weizenkorns. Wenn das Weizenkorn nicht in die Erde fällt und stirbt, dann bleibt es allein. Wenn das Weizenkorn nicht bereit wäre, in die Erde zu gehen und zu keimen, dann bliebe es ein einziges Korn, aber keiner könnte davon leben. Erst indem das Korn in die Erde kommt, man es also loslässt und das Korn aufbricht und keimt, stirbt, sich also verändert, dann kann es wachsen. Dann kann es viele Körner hervorbringen, dann können Menschen davon leben. Liebe Schwestern und Brüder, so muss Jesus also diesen Weg gehen, damit er zur Hoffnung für alle Menschen werden kann. Jesus
ist tatsächlich ganz schön mutig. So sehr sogar, dass er von sich selbst absieht und das tut, was andere nicht tun würden. Jesus hört auf den Willen seines Vaters. Er versucht das umzusetzen, was der himmlische Vater erhofft. Dass da einer ganz und gar bereit ist, sich ihm und das Leben anzuvertrauen. Jesus vertraut auch diesen schweren Weg seinem Vater an. Und am Ende darf Jesus erfahren, dass sein Weg ins Dunkel, in den Tod, ein ganz neuer, überraschender Weg ins Licht, ins Leben wird. Jesus erfährt in der Auferstehung, dass Gott zu ihm hält und ihn niemals losgelassen hat. Auch wenn es für viele so ausgesehen haben mag. So werden es alle erfahren, die diesem Weg Jesu nachfolgen in ihrem Leben. Liebe Schwestern und Brüder, wir gehen in die Passionszeit, habe ich am Anfang gesagt. Wir dürfen ganz und gar auf Jesus vertrauen, weil wir wissen, dass er mit uns geht durch alle Dunkelheit, sogar durch die Dunkelheit des Todes, hindurch zum Leben für alle, also auch für uns. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, Gott ist in Jesus Christus ein Gott für uns und mit uns geworden. Er ist an unserer Seite. Er geht mit uns. Bekennen wir uns zu ihm. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, und dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Gott sieht in unser Herz, wirkt in uns und durch uns und weiß um alles, was uns und die Menschen weltweit, auch in Bolivien, bewegt. Im Vertrauen darauf bringen wir an diesem Miserio-Sonntag unsere Bitten und Anliegen vor ihn. Lasst uns beten für alle Familien, um gegenseitige Achtung und Wertschätzung, um Verständnis und Gelassenheit. Und lasst uns beten für alle, deren Familienbande bedroht oder zerrissen sind. Wir bitten dich. Lasst uns beten für alle, die in Kirche und Gesellschaft Altes bewahren und Neues entdecken, um Kreativität und Sensibilität, um eine Balance zwischen Bewahren und Erneuerung. Und lasst uns beten für alle, denen überlieferte Lebensweisen und Rituale nichts mehr bedeuten. Lasst uns beten für alle, die Gemeinschaft stiften und leben und Interessen über Grenzen hinweg miteinander teilen, um offene Ohren und Herzen, um einen wachen Blick für Bedürfnisse und Grenzen. Und lasst uns beten für alle, denen es schwerfällt, auf andere zuzugehen. Lasst uns beten für alle, die sich für die Bewahrung der Schöpfung engagieren, um Ausdauer und Zuversicht, um Überzeugungskraft und Willensstärke. Und lasst uns beten für alle in Politik und Gesellschaft, die für Strukturen und Gesetze verantwortlich sind. Lasst uns beten für uns selbst, um die Bereitschaft,
zu Besinnung und Umkehr, um den rechten Blick auf das, was Leben fördert. Und lasst uns beten für alle, denen Veränderung Angst macht und für die, die sich überfordert fühlen. Lasst uns beten für alle, die in Bolivien und weltweit Sorge tragen für die Verteilung von Hilfen in der Corona-Pandemie, um Fairness und Solidarität, um Empathie und Begegnung auf Augenhöhe. Lasst uns in einem Augenblick der Stille beten und unserem Herrn unsere ganz persönlichen Anliegen vortragen, sowie die Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft und die Anliegen aller Menschen guten Willens. Wir bitten dich, mit dir, Gott, an unserer Seite gehen wir den Weg zwischen Bewahrung und Veränderung. Du lenkst unseren Blick auf das, was geht und auch darauf, wie es anders gehen kann. Dafür danken wir dir, wir loben und preisen dich heute und für alle Zeit und bis hinein in deine Ewigkeit. Lasst uns beten. Lieber Gott, wir bringen das Brot, das aus vielen Körnern bereitet ist, und den Wein, der aus vielen Trauben gewonnen ist. Wir bitten dich, wandle diese Gaben in den Leib und in das Blut deines Sohnes, der sie für uns alle am Kreuz hingegeben hat. Stärke uns durch diese Gaben für unseren Dienst an unseren Mitmenschen und in der Welt. Und lasst uns in dieser Feier mit dem Herzen spüren, dass du dich um uns sorgst und Freude hast in jeder und jedem, die bzw. der zu dir zurückfindet. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Der Herr ist mit euch. Wo habt ihr eure Herzen? Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Ja, danken wollen wir dir, Bruder Gott, und dich preisen, denn unvorstellbar ist deine Größe und unvergleichlich deine Geduld mit uns Menschen. Du hast den Menschen ins Dasein gerufen und dich vor Liebe ihm zugeneigt. Doch er hat sich immer wieder von dir abgewandt und hat auf eigenen Wegen sein Heil gesucht. Du aber hast dich uns immer wieder zugewandt, hast mit Noah einen Bund für die Menschheit geschlossen. Im Bund mit Abraham hast du den Menschen deinen Segen verheißen und mit Mose einen Bund für dein Volk gestiftet. Du hast uns immer wieder gezeigt, wie gut du es mit uns meinst, wie unvergleichlich
unverbrüchlich deine Treue zu uns Menschen ist. Darum wollen wir nun voll Freude und Dankbarkeit deinen Ruhm verkünden und einstimmen in den Gesang der Engel und Heiligen auf deine unvorstellbare Herrlichkeit. Denn am Abend vor seinem Leiden nahm er im Kreis seiner Jünger das Brot, sagte der Dank, brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Dann nahm er auch den Kelch, dankte dir wieder und reichte ihn seinen Freunden, indem er sprach, nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir. Deshalb feiern wir hier den Bund, den du in Jesus Christus mit uns geschlossen hast, in seinem Sterben und in seiner Auferstehung für uns. Und voll Hoffnung gehen wir seiner Wiederkunft entgegen, unserer Erlösung, da er uns heimholen wird zu dir, von dem wir ausgegangen sind. Er erneuert seinen Bund mit uns, wenn er uns nun seinen Leib und sein Blut reichen wird, als Teilhabe an seinem göttlichen Leben. Und dein Heiliger Geist stärke und leite uns, unsere Gemeinde und die ganze Kirche, damit wir uns des Bundes würdig erweisen durch ein Leben in der Nachfolge Jesu Christi, unseres Herrn. Stärke unseren heiligen Vater, Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, alle Priester, Ordenschristen und Diakonen und jeden wirken uns zum Zeugnis für deine Liebe und Wahrheit. Allen, die uns vorausgegangen sind, schenke das Leben, das nur du geben kannst, weil du das Leben selber bist, das Leben in Vollendung und ungetrübter Glückseligkeit. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Brigitte Fischer an ihre verstorbene Mutter Maria Wenker, mit Alexandra Dostal an ihre verstorbene Oma Emma Benno, mit Therese Babel an die verstorbenen Lotte Beetz, Maria Herrlich, Franziska Liegel und Theresia Heinrich, mit Maria Mehlbretter an ihren verstorbenen Ehemann und Vater, mit Rosa Stieger an ihre verstorbene Tochter Cornelia und schließlich an den verstorbenen Herbert und Marianne Wildenauer. Diese
nimm auf in dein Reich und hinein in die ewige Freude aller deiner Heiligen bei dir, durch unseren Herrn Jesus Christus. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir von allmächtiger Macht in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Gott will, dass wir das Leben haben und es in Fülle haben. Alles, was wir dazu brauchen, erbitten wir nun wieder gemeinsam in dem Gebet, das er selbst uns durch seinen Sohn Jesus Christus gewährt und ans Herz gelegt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des Herrn ist alle Zeit mit euch allen.
für uns zur Arznei und Sterblichkeit. Liebe Schwestern und Brüder vom heiligen Bernhard von Clairvaux stammt das Wort: Du musst nicht über die Meere reisen, du musst keine Wolken durchstoßen und nicht die Alpen überqueren. Der Weg, der dir gezeigt wird, ist nicht weit. Du musst deinem Gott lediglich bis zu dir selbst entgegengehen. Denn das Wort ist dir nahe. Es ist in deinem Mund und in deinem Herzen. So lasst uns beten. Guter Gott, wir danken dir für die Zeichen deiner Nähe, die du uns geschenkt hast, für das Wort, das du uns ans Herz gelegt hast, für die Feier des Heiligen Mahles und für die Gemeinschaft um deinen Altar. Wir bitten dich, lass uns gestärkt zurückkehren in unseren Alltag und zu unseren Mitmenschen. Stärke uns im Glauben und in der Liebe und hilf uns, unseren Weg als echte Christen zu gehen. Mache unser Leben hell durch die Zeichen deiner Liebe und Sorgen und stärke in uns die Hoffnung auf das Leben in Fülle. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, noch ein paar Hinweise. Ich lade ganz herzlich ein zu den Kreuzwegen an diesem Sonntag. Um 13.30 Uhr in Irland, um 17 Uhr hier in Treffestein. Ich lade ganz herzlich ein am kommenden Mittwoch zum Festgottesdienst anlässlich der großen Visitation unserer freien Gemeinschaft durch den Regionalvikar Holger Kuschner aus Ruhling. Ich lade ganz herzlich ein zu den Versöhnungsgottesdiensten am kommenden Donnerstag um 19 Uhr hier in Treffestein und am kommenden Freitag um 19 Uhr in Bieberbach. Ich lade ganz herzlich ein zur Mitfeier des Einzugs Jesu in Jerusalem, den wir am Palmsonntag feiern. Am kommenden Samstagabend um 19 Uhr hier in Treffestein. Am kommenden Sonntag dann, bitte beachten, um 8 Uhr bereits in Bieberbach und um 10 Uhr hier in Treffestein. Liebe Schwestern und Brüder, wir beginnen die Passionszeit. Wir haben die Texte der Heiligen Schrift gehört. Es ist eine ernstere Sprache. Es geht ums Ganze. Und dieser Jesus ist ganz schön mutig, das muss man sagen. Aber er geht diesen Weg nicht für sich, sondern für uns. Deshalb dürfen auch wir mutig sein, jetzt in dieser Zeit ihm in ganz besonderer Weise nachzufolgen. Dazu dürfen wir unseres Segens Gottes gewiss sein. Der Herr ist mit euch. Der Herr segnet uns, damit wir zum Segen werden für andere und Frucht bringen in dieser Lebenszeit. Der Herr stärkt uns, damit wir stark sind für Menschen, die ihre Hand nach uns ausstrecken. Der Herr führt uns, damit wir allen Halt geben können, die unsicher geworden sind. Der Herr ist und bleibt bei uns und um uns und mit uns, unser Leben lang. Er segnet uns im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei Gott.